Und herzlich willkommen zu einem neuen Gameplay. Heute auf Dome mit der P90 Herrschaft und wir gehen zum B. P90 mit Schnellfeuer, Schalldämpfer und dem Herbstlook. So, das B haben wir schon mal. B haben wir C4 und Blendgranaten. Dann Freddy, Heli, AH6. Und wir sind schon das erste Mal gestorben. Scheiße. C4. Ja, komm nicht, nehmen wir es wieder. Gut, Achtung. Oh, Glück gehabt. Dann schnell weiter. Mal schauen. Vorne hat sicher irgendwo einen. Wo ist er? Da. Sehr schön. Nein. Sofort reagiert. Scheiße. Ah, C4. Und boom. Ah, ich liebe es C4. Ich liebe es C4. Weg ist er. Haben wir noch mehr? Oh, nein, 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 nein. Hey, schlecht Aiming, hey, schlecht. Oh. Freddy, sehr schön. Wieder mal starten. Und sehr schön, Double Kill. Heli. So, jetzt geht's ab, Mann, jetzt geht's ab. Yes. Sehr schön. AH6. Ole ole. Geil. Jetzt Rambazamba. Schnell das A rein. Wie wir das raus. Was ich mit? Nein. Andere Seite überholen. Ah, noch Junge. Mal da. Oh, Scheiße. Einen haben wir noch mitgenommen. Ah, blöd. Soll das C4 reinrühren dort? Ja, laut. Haha, sehr schön. Glück habe ich gewartet für scheiß Freddy, ey. So, dann kann ich schön umräumen. Gut, nein. Ich denke, ich kann schön hinten nach, aber zwei andere Dinge dazu. Blöd gelaufen, sage ich dann. Ah. Nicht gelangt. Schnell jetzt an. Schnell, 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 schnell. Nein. Und weg. Weg, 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 weg. So, was wir jetzt höchst. Nein, nein. Blöder Fehler, blöder Fehler. Da geht ab. C4 macht Spaß. So, was sind wir da? Hey, was machst du? Dieser läuft einfach an ihm vorbei und sieht ihn nicht einmal. Noch gar nicht. Du bist auch schon tot, bevor ich komme. Verdammt, ey. Und jetzt. Boom! Alle die Kanten noch abgestreift. Ah, dort drinnen hockt noch einer. Hey, das gibt's gar nicht, Mann. Verdammte Campergrinde. Ah, verloren. Scheiße. Dir habe ich da nicht gerechnet, ey, Mann. Noch gar nicht. Anschleichen da, ey. Oh. Boom. C4. Komm, komm, C4, C4. Nein, nein! Ah Mann, wäre geil gewesen, ey. So, C4. Boom! Triple Kill! So macht's doch Spaß mit dem C4, ey. Du laufst einfach an mir vorbei, ey. Scheiße. So, Freddy starten. Und jetzt so. Oh, Scheiße, nur einer. Ja, ich muss mal ein bisschen vorsichtiger vorgehen. Das Blende rühren. Offen. Ah, Scheiße, mein Gott, C4 mehr. Fuck. Fuck, fuck, fuck. Danke, Teamkollege. So, wo sind wir? Noch nicht da, ey. Ich brauche nur noch einen bis zum Heli. Mann. Sehr schön. Heli starten. Alpha H6. Nein. Komm, wo bist du? Komm, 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 komm. Wo bist du? Gottverdammt. Niemand? Nein. Mal dahinter schauen. So geil, AH6. Ah, jetzt kann er nicht starten, weil der Gegner einen da oben hat. Hm, glaub's doch nicht, ey. So mühsam, Mann. Das einnehmen. Nein, nein, nein. Ja gut, nicht so tragisch. Immer noch, ey, Scheiße, hol ich doch da mal runter. So. Sehr schön. Gut, so. Gut, alle sterben. AH6, schön am Aufräumen. Wow. C4. Boom. Haha. Geil, geil. So macht's doch Spaß. Was Segel rein. Diese Taktik. Ja, gut, sehr schön. Und auch wichtig, nicht vergessen, immer schön Fähnchen reinnehmen. Weil nur Kills bringen nicht so hure viel in diesem Game. Meine AH6 ist am Aufräumen. Oh nein! Hat zwar das C4 nicht durch. AH6 schön am Mähen dort. Hey, lass mich Heli dort hinten. Ey, was Scheiße, Mann. Hör auf. Wieder der gleiche Fehler. Das gibt's gar nicht. Warum ich das C4 dort hinten habe? Keine Ahnung. So, C4. Und nein! Ah, das wäre der Multi-Kill gewesen. Ich spüre es. Das wäre der Multi-Kill gewesen. Scheiße, verdammt. Gut, blenden. Komm, nein. Ah, nein. Komm, stirb doch. Stirb doch. Ah, fuck. Das ist ein Fuck. Egal, wenigstens sind wir am Gewinnen. Das ist ja unglaublich, ey. Mit der Cobra, was willst du da jetzt auf dem Weg? Ah, Scheiße, von hinten. Immer in den Rücken. Ja, Cobra abholen. Und tschüss. Jetzt haben wir wieder A verloren. Schnell holen. Eine Nummer. Oh, sehr schön. Wo ist sie? Da. Und tschüss. Oh, Heli-Killer, ey. Das gibt's gar nicht. Das Team wird sich auch aufregen, Mann. Das gegnerische Team. Ey. Die werden brüllen. Ihre hart erkämpften Heli, das muss schnell abholen. Und C4 und boom! Nein! Ah! Achtung! Feindliche Vorräte! Verbündeter Feind kommt. Irgendwo ist doch da einer. Muss ich mal Sagen holen. Oh! Sehr schön. Nein! Das wäre die dritte AH6 geworden. Komm, komm, komm. Sehr schön. Ja, Blende zum C. Einer dort unten, dann muss ich nehmen. Ja, komm, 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 komm. Und C4. Boom! So ist doch geil, so ist doch geil. So, ich glaube, das war's. He? Genau, 200:84. Wunderschöner Sieg wieder einmal mit der P90, geile Knarre. Abschusskern. Der Cobra. Und Final Score 46:17. Auf Dome. Ich hoffe, es hat euch Spaß gemacht. Bis zum nächsten Mal.